usefulgerman.com. Das Verb nennen. Indikativ. Infinitiv. Nennen. Präsens. Er sie es nennt. Präteritum. Er sie es nannte. Perfekt. Er sie es hat genannt. Präsens. Indikativ. Singular. Ich nenne. Du nennst. Er sie es nennt. Plural. Wir nennen. Ihr nennt. Sie nennen. Präsens. Indikativ. Dritte Person Singular. Das nennt man Kunst. Das nennt man Kunst. Das nennt man Kunst. Präteritum. Indikativ. Singular. Ich nannte. Du nanntest. Er sie es nannte. Plural. Wir nannten. Ihr nanntet. Sie nannten. Präteritum. Indikativ. Dritte Person Singular. Sie nannte mich eine dumme Kuh. Sie nannte mich eine dumme Kuh. Sie nannte mich eine dumme Kuh. Perfekt. Indikativ. Singular. Ich habe genannt. Du hast genannt. Er sie es hat genannt. Plural. Wir haben genannt. Ihr habt genannt. Sie haben genannt. Perfekt. Indikativ. Dritte Person Singular. Er hat mir seinen Vornamen genannt.
Er hat mir seinen Vornamen genannt. Er hat mir seinen Vornamen genannt. Plusquamperfekt. Indikativ. Singular. Ich hatte genannt. Du hattest genannt. Er sie es hatte genannt. Plural. Wir hatten genannt. Ihr hattet genannt. Sie hatten genannt. Plusquamperfekt. Indikativ. Dritte Person Singular. Die Frau hatte mir ihren Namen nicht genannt. Die Frau hatte mir ihren Namen nicht genannt. Die Frau hatte mir ihren Namen nicht genannt. Futur 1. Indikativ. Singular. Ich werde nennen. Du wirst nennen. Er sie es wird nennen. Plural. Wir werden nennen. Ihr werdet nennen. Sie werden nennen. Futur 1. Indikativ. Erste Person Singular. Ich werde dir meinen Namen später nennen. Ich werde dir meinen Namen später nennen. Ich werde dir meinen Namen später nennen. Futur 2. Indikativ. Singular. Ich werde genannt haben. Du wirst genannt haben. Er sie es wird genannt haben. Plural. Wir werden genannt haben. Ihr werdet genannt haben. Sie werden genannt haben. Futur 2. Indikativ. Dritte Person Singular. Er wird sie im Streit
bestimmt so genannt haben. Er wird sie im Streit bestimmt so genannt haben. Er wird sie im Streit bestimmt so genannt haben. Partizip 1. Nennend. Nennend. Partizip 2. Genannt. Genannt.